Mmmmm, Metal-Leute, Serblin hier. Heute geht's mal um ne Sache, die ich echt verwirrend finde, und zwar... Cardi B wurde dafür gecancelt. Für die, die sich hier wissen, Cardi B, große Ami-Musikerin, ne? Vielleicht kennt ihr sie von ihrem Song. Web, aka Wet Ass Pussy. Ich werd mal nicht ins Deutsche übersetzen, was das heißt. Ne? Und sie hat ja ein Kind. Und sie hat halt irgendwie ein Insta-Listream oder so gemacht. Ich weiß nicht genau, was ist das? Ist auf jeden Fall halt irgendeine Video-Übertragung oder ein Video aufgenommen oder so. Da singt sie halt von ihrem Song WAP, die fucking Lyrics, ne? Und dann kommt halt ihr fucking kleines Kind in den Raum gelaufen. Will da... hört halt den Song. Und dann will sie halt nicht, dass das Kind diesen Song, in dem es halt um ihr nasses Genital geht. Und dass sie... Na, dass jemand... Ja... Na, ihr wisst, worum es geht. Ich möchte nicht irgendwie jetzt einen fucking Community-Strike riskieren. Also, ne? Und sie schaltet einfach den Song aus. Und Leute haben Anfälle auf Twitter darüber, dass Cardi B einfach fucking nochmal nicht möchte. Dass ihr Kind mitbekommt. Wie ihr sie über ihre nasse Pussy rappt. Und Leute haben da Anfälle drüber, die nennen ihr Label-Scheiße und die ganze Scheiße. So, seit wann ist es bitteschön krank und seltsam, wenn man nicht möchte, dass das eigene Kind mitbekommt, wie man über seine nasse Pussy rappt. So, habe ich irgendwie was verpasst in den letzten Jahren oder so? Irgendwie so, was so hip und flip mit der Jugend ist? Also, ich meine, ich bin zwar disconnected, obwohl ich irgendwie würzen will, aber, ne? Das ist so ein Fick. Warum wird man darüber gecancelt, dass man nicht möchte, dass sein eigenes Kind hört, wie man über seine nasse Pussy redet? Ich verstehe die Menschheit einfach nicht mehr. Obwohl, kann einfach dran liegen, dass es Twitter ist. Und Twitter ist allgemein nur noch ein Zestpool. Trotzdem benutze ich sie jeden Tag. Ach, ist ja auch scheißegal. Naja, danke fürs Zuhören. Denkt dran, deabonniert mich. Deswergt mich. Entwimmel diese verfickte Glocke und jetzt runter von meinem Rasen gehohren, so leise, weil ich meine kleinen Brüder nicht wecken will. Ey.